Sexualkundeunterricht früher in der Schule ist einfach etwas gewesen. Genauso wie meine Haare, what the fuck. Früher, man hat schon ganze 4 Wochen vorher gewusst, dass man Sexualkundeunterricht hat. Immer habe ich so, oh mein Gott, bald ist Sexualkundeunterricht. Oh mein Gott, Penis. Aber kaum hat der Unterricht angefangen, erstmal die Lehrer so, so, Frauen zu mir, Männer zu mir, los. Irgendwie während dem Unterricht ist es irgendwie voll normal gewesen, so. Oh. Ich weiss nicht, ob du heutzutage noch Sexualkundeunterricht brauchst, weil scheinbar wissen die Jungen ja, wie es läuft. Sag euch ganz ehrlich, es werden mir vielleicht nicht so viel zustimmen, aber es hat schon ein bisschen geholfen. Es Müh. Auch wenn ich den ganzen Unterricht vielleicht nicht gerade so ernst genommen und immer wieder mal gekichert habe mit meinen Kollegen, das dann auch wieder. Aber egal, irgendwo hat es schon geholfen, sage ich ehrlich. Ich bin wirklich ehrlich. Zu dem Zeitpunkt, ich habe Bienenli, Blümli, Blütengespräch noch nicht mit meinen Eltern. Ganz ehrlich, wie ist bei euch Sexualkundeunterricht abgelaufen? Schreibt es mal in die Kommentare. Aber nach dem Unterricht, nachdem das alles fertig ist, nach diesen 4 Stunden oder so, bist du nicht zu den Mädchen angegangen und hast gesagt, und, was haben wir gemacht?